Tag 2 der Hochzeit in Mallorca und heute war die offizielle Zeremonie gewesen. Da war bei meinem Outfit und meine Frisur gewesen. Wir sind wieder mit dem Car vom Hotel abgeholt worden und damals sind wir wirklich eine Stunde lang gefahren. Wir sind wirklich im Nirgendwo draussen gewesen und dann kommen wir an und ich schaue zum Fenster und es ist einfach so eine schöne Location. Ja, kurz darauf ist ein Hochzeitspaar angekommen mit so einem richtig herzigen Oldtimer-Büsschen. Anschliessend sind wir dann alle zum Zeremonieort gebracht worden und es hat so schön ausgesehen. Es hat sogar auf den Stühlen jeweils einen Fächer und ein Nasentüchli gegeben. Und dann hat es angefangen, sind beide jeweils von der anderen Seite gekommen und es ist so cute gewesen. Mein Götti ist der Bruder von meiner Mom und die Eltern von ihnen, also beziehungsweise meine Großeltern, sie sind schon gestorben. Und darum hat sich mein Götti gewünscht, dass meine Mom ihn für begleitet. Also wirklich, das ist so herzig gewesen. Natürlich hat es auch ein Liebesgeständnis gegeben und Ring sind austauscht worden. Das habe ich jetzt natürlich nicht gefilmt. Am Schluss haben dann meine Cousinen noch gesungen und dann sind sie auch schon rausgelaufen. Wir haben sie dürfen mit Rosenblättern bewerfen. Und ich bin ja sonst schon impressed von dieser Hochzeit und dann sehe ich den Essenssaal. Nein, wirklich, das ist einfach ein Traum. Das ist schöner als bei ABBA. Natürlich hat es dann einen Hochzeitstanz gegeben. Und dann hat das Essen angefangen. Wir haben vorhin also mit den Tischtüchern gewedelt, weil das so ein bisschen Tradition ist. Es ist dann langsam Abend geworden. Meine Mama hat noch einen mega herzigen Beitrag gemacht, wo sie Kindheitsfotos von ihnen gezeigt hat. Dann ist natürlich auch die Hochzeitstorte angeschnitten worden und am Schluss hat es so ein bisschen Party gegeben.